Janine Ullmann ist die Neue bei Temptation Island 5P. Und sie macht direkt klar, dass sie für diesen Job offenbar wie geschaffen ist. Am Rande des Deutschen Fernsehpreises sprach die Moderatorin über ihre ersten Dreharbeiten für das Reality-Format und fasste sie in einem einzigen Wort zusammen: wild. Viel mehr müsse man eigentlich gar nicht wissen, denn wenn es nach Ullmann geht, erwartet die Zuschauer ab dem 6. Oktober auf RTL+ die bislang heftigste Staffel überhaupt. Sie sagt selbst, man könne sich wirklich auf was gefasst machen. Schon damit setzt sie die Messlatte ziemlich hoch und macht neugierig auf das, was da am Lagerfeuer wieder eskalieren wird. Besonders auffällig: Janine Ullmann hat sichtlich Spaß an genau dem Teil der Show, bei dem andere vielleicht lieber wegschauen würden. Sie nennt sich selbst ganz offen eine Voyeurin durch und durch und sagt, es sei ein absoluter Traum, dem ganzen Drama direkt gegenüber zu sitzen. Für sie schließt sich damit auch ein Kreis, denn Temptation Island war laut eigener Aussage das allererste Reality-Format, das sie jemals geschaut hat. Jetzt nicht mehr vor dem Bildschirm, sondern selbst mitten im Geschehen zu stehen, beschreibt sie als echten Full-Circle-Moment. Nach 3 Staffeln Make Love, Fake Love bringt sie also bereits Reality-Erfahrung mit, aber dieses Format scheint für sie nochmal eine ganz eigene Liga zu sein. In der neuen Staffel stellen sich 4 Promi-Paare dem Treue-Test: Alex Petrovic und Vanessa Nvatu, Chiara Antonella und Vladi, Marvin Klute und Melissa sowie Brenda und Laurenz. Getrennt voneinander und umgeben von attraktiven Singles sollen sie herausfinden, wie stabil ihre Beziehung wirklich ist. Dass Janine Ullmann bei all den emotionalen Ausbrüchen, Blicken, Zweifeln und Enthüllungen voll in ihrem Element ist, dürfte jetzt schon klar sein. Die große Frage ist also weniger, ob es dramatisch wird, sondern eher, wie weit diese Staffel das bisherige Temptation Island 5P-Chaos noch toppen kann.